Wo ist Deutschland? Genau. Und wo ist Ecuador, Nanjuri? Genau. Und wer kommt aus Ecuador? Genau. Il y a environ 6 mois, Maria José est venue d'Amérique du Sud en Allemagne. Dans le cadre du service volontaire de développement Velverts, elle travaille dans un jardin d'enfants à Bissenthal, au nord-est de Berlin. Cette volontaire équatorienne découvre le froid, mais aussi une crèche très différente de ce qu'elle a connu jusqu'à maintenant. Ich liebe meine Aufgaben hier in der Kita und meine Zeit mit den Kindern zu verbringen. Ich finde die Erziehung hier ganz interessant, weil die Kinder hier sind so frei, sich also zu entscheiden, was sie machen wollen, und das finde ich gut. Longtemps, Velverts fonctionnait dans une seule direction. De jeunes Allemands s'engageaient dans des pays en développement et émergents. En 2014, les premiers volontaires internationaux ont pu se rendre en Allemagne. Désormais, le nombre de ces volontaires, appelés volontaires Sud-Nord, est passé de 150 à 250 par an. Ainsi, des jeunes comme Maria peuvent vivre de nouvelles expériences et partager leur culture. Sie bringt ganz viele tolle Sachen mit. Insbesondere die Kinder, finde ich, lieben sie. Gerade ein anderer Kulturkreis bringt andere Ideen, andere Traditionen, einen anderen Umgang mit. Ich wünschte, dass wir öfter jemanden so hätten. Désormais, les volontaires Velverts ne viennent pas seulement d'Équateur, mais aussi d'Inde, de Géorgie ou de pays africains pour passer 1 an en Allemagne. La liste des pays s'agrandit constamment. Lors de séminaires de préparation ou dans le cadre de l'événement majeur du ministère fédéral de la coopération économique et du développement à Berlin, les volontaires peuvent se rencontrer et discuter. Les places de volontaires sont proposées dans le secteur social, dans l'éducation ou aussi dans le domaine de l'agriculture durable. Pour le ministre du Développement, Gerd Müller, il est très important à l'avenir d'accueillir de plus en plus de volontaires Velverts des pays partenaires. Where are you from? Ich komme aus Kamerun. Das Projekt Weltwärts wird bei mir nicht nur gefördert, sondern wir werden das auf der Basis der Erfahrungen in den nächsten Jahren ausbauen. Sie sind zu Hause dann unsere Botschafter. Wir möchten, dass noch viel mehr aus Ihren Staaten zu uns kommen. Und dann anschließend sagen, es war sehr schön in Deutschland, nur das Wetter ist schlecht. Germany is a very developed country, and I think that for developing countries it's very important to study from developed countries. Apart from it, I like Germany, people here, language. Everything is very systematic. That's what I experienced here. It's something very different and something that I want to take back to India. And when I go back to Cameroon, I think I'm going to try to incorporate, based on our system, what I've learned in Germany and how things are being done here so as to improve on the standards. Back in Nigeria, I'm a teacher, I teach in a school, and here in my project, I teach in a school too. So the different method of teaching is superb, and I love it so much because here they teach, and after not just teaching, they have practicals. They listen to CDs, and they have to do something for the student to know exactly what they are doing. And I know that is really, really great. And when I go back to Nigeria, I have to go back to my teaching, and also the experience I have gathered here, I have to put it into use in Africa. I really love the teaching method. It's superb. I love it. Wir lernen viel von den Freiwilligen, den Süd-Nord-Freiwilligen, die jetzt zu uns nach Deutschland gekommen sind. Die bringen ihre Expertise, ihre Erfahrungen der Heimatländer und auch der Entsenderorganisation mit. Und da bekommen wir wahnsinnig viel Denkanstöße, Anstöße zum Austausch, zur Begegnung und auch zur Weiterentwicklung der eigenen Arbeit. Und auf der anderen Seite bringen die Freiwilligen, die jetzt hier bei uns in Deutschland sind, nach ihrer Rückkehr natürlich auch ihre hier gewonnenen Erfahrungen und Eindrücke mit in die Zivilgesellschaft in ihren Heimatländern. Brot für die Welt est l'une des 54 organisations qui s'occupent maintenant du placement des volontaires Velverts venant de pays émergents et en développement. Alexa Brand a rendu possible le placement de Maria à la crèche de Bissenthal.
Also man denkt ja so, ach ja, Freiwilligendienst haben wir schon seit 7 Jahren gemacht, aber halt immer nur in die eine Richtung und jetzt ist es einfach ganz aufregend, was alles Neues passiert. Also wir kriegen ganz viel auch neue Ideen von, was bedeutet eigentlich für die Entwicklung, was bedeutet Armut, was bedeutet Ihr Freiwilligeneinsatz hier für Sie, was wollen Sie mitnehmen nach Ecuador. Also es ist sehr spannend, mit denen zu interagieren. Velverts rapproche encore un peu plus les pays les uns des autres, aussi bien l'Allemagne des pays partenaires que le contraire, car une collaboration pour le développement n'est justement pas une voie à sens unique.